Dixi Trixi Dixi Trixi an zweiter Position. Bon Voyage immer noch in Führung. Sprung! Gefolgt von einem Sturz. Trixis Jockey ist unten durch. Kann sich aber retten und setzt zum Überflug an. Fliegt. Er fliegt. Und fliegt. Und fliegt durch die Luft und landet mit den Hufen direkt hinter Bon Voyage. Er ist eine Banane so kurz vor dem Ziel. Das kann doch nicht wahr sein. Bon Voyage immer noch in Führung. Und Sturz von Bon Voyage. Trixi Dixi gewinnt Herrscher auf das Stuttgart Derby. Wer hätte das für möglich gehalten? Dixi Trixi gewinnt das Derby. Auf dieses Bärd hat wohl niemand gesetzt.